Dein Arzt nutzt vermutlich auch ChatGPT, aber er ist damit deutlich schlechter, als wenn du einfach komplett blind den Ergebnissen der KI vertraust. Zu diesem unfassbar gruseligen Schluss kommt eine neue Studie. Und das hat einige brutale Bedeutungen, vor allem wenn man diese Studie nochmal ein bisschen genauer analysiert. Und genau das wollen wir heute machen im Cyberspace. Herzlich willkommen. Es geht um diese wunderschöne Studie hier. Large Language Model Influence on Diagnostic Reasoning. Large Language Models bedeutet im Endeffekt ChatGPT, ein Chatbot, der mit sehr viel Wissen trainiert wurde. Das sind Large Language Models. Man möchte sich in dieser Studie aber nicht auf ChatGPT beschränken, sondern grundsätzlich auch andere, wie zum Beispiel Gemini von Google oder auch Llama mit einbeziehen. Grundsätzlich wurde hier aber schon ChatGPT verwendet. Es geht darum, was genau passiert eigentlich, wenn wir Ärzten ein solches Large Language Model zur Verfügung stellen? Können die dann vielleicht besser oder vielleicht sogar schlechter Menschen diagnostizieren? Also haben wir zum Beispiel eine Erkältung oder welche weiterführenden Untersuchungen braucht man eigentlich, wenn wir beispielsweise ein Symptom oder mehrere Symptome haben? Man muss allerdings diese Studie ein bisschen genauer untersuchen, denn im Grunde genommen ist das, was ich euch gerade gesagt habe, ein aus Versehenes Beiprodukt gewesen, eine aus Versehene Findung, dass ChatGPT an sich die Ärzte übertrifft. Eigentlich wollte man hier zeigen, wir brauchen Schulungen für solche Large Language Models, damit Ärzte die sinnvoll verwenden können. Und naja, es ist ein bisschen was anderes bei rausgekommen und vor allem, wenn man das nochmal genauer analysiert. Aber dazu muss ich euch erstmal ganz kurz das Studiendesign zeigen. Also, Folgendes ist passiert. Wir nehmen 51 Ärzte und teilen die auf in eigentlich 3 Gruppen, wenn man so möchte. Und zwar komplett zufällig. 25 Ärzte dürfen ein Large Language Modell benutzen, sollen es sogar benutzen, müssen aber nicht. Und 25 Ärzte, die dürfen kein Large Language Modell benutzen. Davor wurde abgefragt, wie häufig diese Ärzte tatsächlich aktuell ein Large Language Model wie ChatGPT benutzen, also ob sie es mehrfach täglich benutzen oder mehrfach die Woche oder mehrfach im Monat oder seltener. Und dann gibt es einen Kontrollarzt sozusagen. Und dieser Kontrollarzt, der darf nur mit der KI arbeiten. Der darf nicht selber irgendwas machen, darf selber nichts eingeben, sondern einfach nur komplett alle Informationen, die er hat, in das Large Language Model rein und das Ergebnis ohne irgendwelche Interpretation oder Veränderungen ist das fertige Ergebnis. So, und diese 3 verschiedenen Gruppen müssen jeweils dann 6 Menschen oder 6 Krankheitsbilder, um genau zu sein, innerhalb einer Stunde diagnostizieren. Und das Ganze läuft dann ab via Videokonferenz oder auch via Arztgespräch. Und am Ende wird jedes Ergebnis von einer blinden Expertengruppe bewertet. Das bedeutet, die wissen jetzt nicht, also die Experten wissen am Ende nicht, ob der Arzt mit ChatGPT gearbeitet hat, ob nur ChatGPT zum Einsatz kam oder ob ganz klassisch gearbeitet wurde. Die haben keine Ahnung, die sind blind. Das ist was Gutes in solchen Studien. Und genau diese Experten dürfen dann bewerten, was ist richtig, was ist vielleicht so halb richtig, aber nicht genau genug oder was ist sogar komplett falsch. Und für all das gab es dann Punkte, die wiederum dazu geführt haben, dass man sagt, ja, das ist gut oder nein, das ist nicht so gut. Und die Fälle, das ist auch sehr wichtig, gerade wenn wir im Kontext von KI arbeiten, diese Fälle waren der Öffentlichkeit davor nicht bekannt. Das ist extrem wichtig, denn es hat sich gezeigt, dass ChatGPT leider in den Trainingsdaten auch gelegentlich mal Fälle drin hat und die dann halt einfach auswendig lernt, weswegen viele Studien schwierig sind, wenn die keine neuen Fälle produzieren. In diesem Fall haben sie aber darauf geachtet und haben gesagt, wir nehmen Fälle, die nicht öffentlich verfügbar waren und dementsprechend auch nicht in den Trainingsdaten der KI verfügbar sein können. So, und die Ergebnisse haben dann alle so ein kleines bisschen verwundert. Es stellt sich raus, die Ärzte, die ein Large Language Modell benutzen durften, LLM steht für Large Language Model, die waren ziemlich genau gleich gut wie die Ärzte, die keins benutzen durften. Und am besten hat allein nur das LLM performt. Also wenn der Arzt im Endeffekt gar nichts zu sagen hatte. Und da muss ich jetzt vielleicht ganz kurz ein bisschen ausholen, warum das eigentlich sein kann und was ihr daraus mitnehmen könnt. Als allererstes will ich mal ganz kurz sagen, bitte geht trotzdem zum Arzt. Ein Arzt ist extrem wichtig und nur ein Arzt kann euch eine richtige Diagnose geben. Das ist wie mit
Krankheitsbildern googeln, ja, da habt ihr immer Krebs. Deswegen bitte lasst den Arzt nicht aus dem Spiel raus. Das Ganze ist eine Sache, die ist in Entwicklung, ja. Die wird vermutlich dann irgendwann in den Workflow des Arztes eingebaut werden. Das heißt aber nicht, dass ihr nicht zum Arzt gehen solltet, wenn es euch nicht gut geht. Bitte geht weiter dorthin. Ich will euch nur diese Studie vorher einmal schön zeigen und was da eigentlich gerade in der Forschung alles passiert. Trotzdem, so eine KI kann natürlich den Workflow von so einem Arzt extrem positiv beeinflussen, wie wir hier sehen können. Und genau da wollen wir ja eigentlich hin. Denn Ärzte sind bei uns auf dem Land vor allem komplett überlastet und die sind definitiv nicht die einzigen. Und deswegen, ich bin ein riesiger Fan von Tools, die einem das Leben einfacher machen. Und gerade aktuell jonglieren ziemlich viele von uns zwischen Terminen, Aufgaben, Teams und die Frage vielleicht, warum die Zeit immer viel zu knapp ist. Und da kommt unser heutiger Partner ins Spiel. Bittrex24 ist die All-in-One-Lösung für alles, was ihr in eurem Arbeitsalltag braucht. Also ein CRM, Projektmanagement, aber auch Kalender, Chats, Videokonferenzen, Arbeitszeiterfassung, sogar Berichte und übrigens, was mich persönlich besonders fasziniert, sogar ein Website-Builder ist darin enthalten. Alles in einem einzigen Tool und das ist noch nicht mal das Beste. Bittrex24 bietet einen kostenfreien Tarif mit unbegrenzter Nutzeranzahl und das zeitlich komplett unlimitiert. Das heißt, ihr könnt sofort loslegen, ohne Kreditkarte und alles brauchen und alles verwenden, was die so euch anbieten. Probiert es einfach aus, solange ihr wollt. Das finde ich ein ziemlich gutes Angebot. Und dann kann es natürlich sein, dass euch doch irgendwann mal der Arbeitsalltag über den Kopf wächst, weswegen wir ja gesehen haben, solche KI-Tools, die können schon durchaus zur Produktivität beitragen. Und dafür gibt es den Copilot, eine KI, die euch bei CRM, bei Aufgaben und sogar im Chat unterstützt. Ihr könnt beispielsweise Details zu einer Aufgabe hinzufügen oder Kundenkontakte priorisieren oder einfach nur Chaos in Ordnung verwandeln. Der ChatGPT-unterstützte Copilot hilft euch dabei. Für mich als Freelancer ist aber vor allem auch die mobile App ehrlich gesagt ein Segen, denn damit kann ich zum Beispiel immer schauen, wo wir gerade am dringendsten halt priorisieren müssen. Also deswegen, ich kann euch das Ganze nur empfehlen. Ich meine, es ist kostenlos. Startet am besten direkt und testet, wie Bittrex24 eure Arbeit persönlich unterstützen kann. Gönnt euch gerne den kostenfreien Tarif und überzeugt euch selbst. Ohne Risiko, ohne Kreditkarte einfach ausprobieren. Und ganz besonders Dank an Bittrex24, dass ihr dieses Video hier möglich gemacht habt und dafür, dass ihr Arbeit smarter und halt nicht härter macht. Danke. Okay, aber wir wollten ja immer noch rausfinden, warum eigentlich? Und ich bin dem Ganzen mal so ein bisschen auf den Grund gegangen. Ihr habt vielleicht die Überschriften gesehen, ChatGPT übertrifft Ärzte. Wir wollten mal ein bisschen genauer wissen, was steckt da eigentlich dahinter? Denn es kann ja nicht sein, dass wenn ich eine KI frage und den Arzt nicht, dass es dann besser ist, als wenn ich den Arzt mit KI frage. Eigentlich ist das genau das Gegenteil von dem, was ich immer erzähle. Und zwar, wir haben da ein paar Sachen gefunden. Grundsätzlich, es gibt einige Ärzte, dadurch, dass sie zufällig in die Gruppen aufgeteilt wurden, die überhaupt keine Erfahrung mit ChatGPT haben. Stellt euch vor, meine Oma würde da irgendeine Diagnose stellen und würde plötzlich so eine KI vor die Nase gesetzt bekommen. Die würde vermutlich einfach die KI ignorieren und ganz normal weiter ihre Arbeit machen. Es gab keine Kontrolle dafür, dass die Ärzte auch wirklich ChatGPT verwenden müssen, selbst wenn sie in der LLM-Gruppe waren. Sie durften es verwenden, sie mussten nicht. Und das könnte ein Argument sein, warum hier wirklich sehr, sehr viele Ärzte, die gar keine Erfahrung haben, beziehungsweise es noch gar nie benutzt haben, was 5 Ärzte waren, oder es vielleicht einmal benutzt haben, oder weniger als einmal im Monat benutzen, was für mich ehrlich gesagt auch sehr wenig ist, warum mehr als die Hälfte der Ärzte eigentlich in dieser Gruppe vermutlich fast ohne KI gearbeitet hat. Also ich könnte mir vorstellen, dass die tatsächlich gesagt haben, ich mache einfach meine Arbeit wie immer und mache halt meine Diagnose. Und deswegen gab es da vermutlich sehr wenige Unterschiede. Und tatsächlich gibt es dazu auch einen Graph. Hier wird untersucht, wie gut die Ärzte eigentlich ihre Diagnosen gestellt haben. Und es wird unterschieden zwischen denen, die weniger als einmal im Monat LLMs verwenden und die mehr als einmal im Monat LLMs verwenden. Und das fand ich sehr, sehr spannend. Einmal die Leute oder die Ärzte,
die LLMs verwenden durften, aber keine Erfahrung damit haben, die haben einen Wert von 76%. Die müsst ihr eher in Relation sehen, das heißt, höher ist einfach besser und weniger ist einfach schlechter. Das heißt nicht, dass 76% aller Fälle exakt richtig beantwortet wurden. Die haben mir Punkte vergeben in dem Expertenkomitee. Aber ihr könnt euch so vorstellen, 3 Punkte mehr ist schon ein gewisser Unterschied. Aber kein mega riesiger Unterschied. Also die Ärzte, die keine Erfahrung haben mit LLMs und gleichzeitig aber LLMs benutzen durften, haben 76 Punkte gehabt. Und die keine LLMs benutzen durften und auch keine Erfahrung damit haben, hatten auch 76 Punkte. Das heißt, die waren exakt gleich gut. Ich könnte mir gut vorstellen, dass die vielleicht da mal was reingeschrieben haben und dann gesagt haben, ja, da kommen wir auch selber drauf, brauche ich nicht. Das ist das eine. Das heißt, die waren wirklich exakt gleich gut, wenn sie keine Erfahrung hatten. Das zweite ist aber, und da wird es jetzt spannend, wenn sie das LLM, also ChatGPT, mehr als einmal im Monat verwenden, mehrere Male im Monat, also häufige Nutzer von LLMs sind, und sie durften es benutzen, haben sie 3 Prozentpunkte besser gescored. Wenn sie es nicht benutzen durften, haben sie schlechter gescored. Und zwar auch schlechter, wie die es nicht benutzen durften, aber keine Erfahrung damit hatten. Das finde ich sehr, sehr spannend, denn das würde bedeuten, vielleicht sie sind ein bisschen faul geworden und verlassen sich mehr auf die Diagnose mit KI jetzt mittlerweile als davor. Das heißt, sie sind schlechter geworden als Arzt. Könnte man jetzt so interpretieren. Bin ich aber vorsichtig mit, weil die Gruppe 25 Ärzte ist jetzt nicht so sonderlich viel, okay? Aber trotzdem, so eine gewisse Indikation ist da. Und wenn man dann tatsächlich vergleicht, die es häufig verwenden und es benutzen dürfen, sind ziemlich gut. Sogar 5% besser als die es nicht benutzen durften. Und 5 Punkte ist tatsächlich nicht so wenig. Das ist schon eine gewisse Menge an Menschen, die richtig oder falsch diagnostiziert wurden. Einer konnte bis zu 2 Punkten geben, wenn er komplett richtig diagnostiziert war. Und jemand, der komplett falsch diagnostiziert wurde, hat halt 0 Punkte gegeben, damit ihr da so einen groben Anhaltspunkt habt. Okay. Allerdings gab es dann eben noch diesen einen Arzt, der nur die KI benutzen durfte und nur ChatGPT hatte und der hat eben nicht 74, 76 oder 79% erreicht, sondern halt unfassbare 92%. Der hat Ärzte mit LLMs, die Erfahrung hatten, gleichermaßen outperformt wie die Ärzte, die kein LLM verwendet haben. Und das will schon wirklich was heißen. Also man muss schon sagen, 92% ist schon ein gewaltiger Unterschied. Und da gibt es aber ein großes Aber und das haben leider diese ganzen Artikel nicht beachtet, auf das ich jetzt mal eingehen möchte. Es gibt einige, Fakten in dieser Studie, die vielleicht zu kurz gekommen sind. Und zwar, erstens, wir fangen unten an, okay? Erstens, wir haben diese 92%, aber dieser Arzt hat nicht einfach nur die KI bedient wie die anderen Ärzte, sondern er hat ein spezielles Prompt bekommen. Ein wirklich durchengineertes Prompt. Das heißt, von einem Experten in Prompt Engineering. Das heißt, der hatte quasi einen Experten, der weiß, wie man mit KI umgehen kann und der hat ihm im Vorfeld ein Prompt geschrieben, also eine Anweisung für die KI geschrieben, zu dem ich übrigens auch einen Kurs gemacht habe, falls ihr da mal vorbeigucken wollt, wie man oder was man genau fragen soll. Und der Arzt hat dann einfach nur noch das, was er gefunden hat, da reingegeben und hat dann eine Antwort rausbekommen. Das war nicht dieselbe, oder es war schon dieselbe KI, aber es war nicht dasselbe Prompt, das die Ärzte benutzt haben. Das sollte so ein bisschen zeigen, okay, wenn man weiß, wie man mit einer KI umgehen kann, dann bekommt man bessere Ergebnisse raus. 92% im Vergleich zu 76%, okay? Das ist ein riesiger Unterschied. Es gab aber noch sehr viel mehr, was ich zu bedenken geben möchte. Diese Studie, also das Paper dazu, ist zwar im Oktober diesen Jahres rausgekommen, also vor einem Monat oder ein bisschen mehr als einem Monat, aber das LLM, das benutzt wurde, also sprich ChatGPT, war in der Version von letzten Dezember, also Dezember 2023. Damals waren KI-Systeme noch deutlich schlechter, als sie das heute sind. Und bald soll noch ein neues Modell von ChatGPT rauskommen, was nochmal massiv besser ist. Dann kommt noch dazu, dass die Ergebnisse auch im Fall von diesem Arzt hier am Ende von einem Arzt ausgewertet wurden. Ja? Das heißt, wenn ich so einen Text, eine Wall of Text bekomme von meiner KI
und ich habe das Fachwissen nicht, das ein Arzt hat, dann kann ich mit den Ergebnissen noch immer nichts anfangen. Das wurde in der Studie mehrfach betont, dass die Ergebnisse für einen Laien unbrauchbar waren. Der weiß einfach dann zwar, was er auf dem Papier hat, aber er kann damit nichts anfangen. Und was ganz, ganz wichtig ist, das Ganze war akontextuell. Ich gehe gleich auf die einzelnen Punkte nochmal genauer ein, was das bedeutet. Und wie gesagt, die Ärzte wurden in dieser Gruppe, wenn sie LLMs benutzen durften, nicht dazu gezwungen, LLMs zu verwenden. Das heißt, die konnten einfach ganz klassisch sagen, yo, ich mache wie immer meine Diagnose. Das heißt, ich benutze die KI nicht mal. So, wir gehen jetzt nochmal durch diese einzelnen Punkte durch, weil die sind wirklich signifikant. Ich fange mal an mit dem ersten. Und zwar im November 2023, als die Studie begonnen hat, das war November bis Dezember 2023, da war das aktuelle Modell von ChatGPT 4 Turbo. Aktuell benutzen wir 4o, was eine deutliche Version drüber ist. Und jetzt dann kommt GPT-o1 raus. Ich habe dazu schon ein Video gemacht. Man hat aktuell die Preview, die man sehen kann. Aber nur damit ihr eine Ahnung habt, in welche Richtung das geht. Das hier sind Benchmarks. Das ist der Mathe-Benchmark. Und der kleinste Balken hier, also der hellste von den blauen Balken, der ist das Modell, das hier zum Einsatz kam. Das heißt, die hatten ein schwächeres Modell als das, was wir heutzutage haben. Und zwar, wenn man sich O1 anguckt, ein massiv schwächeres Modell. Das ist ja schon ein Unterschied hier. Das heißt, wenn wir diese Studie heute nochmal durchführen würden, könnte es sein, dass es sehr, sehr viel besser funktioniert heutzutage als damals. Das heißt, die Ärzte könnten entweder mit LLMs bessere Ergebnisse bekommen oder, wenn man nur das LLM benutzt, könnten die Ergebnisse noch mal besser sein. Also behaltet das bitte im Kopf. Diese LLMs, die hier zum Einsatz kamen, sind 1 Jahr alt. Und 1 Jahr im Sinne von KI ist 20 Jahre in allem anderen gefühlt. So, ist aber wirklich ein Gefühl. Das zweite war das Prompt Engineering. Es ist mittlerweile weniger wichtig geworden, Prompts zu engineeren. Das hat ein paar Gründe. Ich will da ganz kurz drauf eingehen. Wie gesagt, in dem Fall der Studie hat ein professioneller Prompt-Engineer, also jemand, der Experte darin ist, die KI zu bedienen, ja, der hat im Endeffekt für den Arzt das Prompt geschrieben, also die Anweisung geschrieben. Der Arzt hat dann einfach nur die Anweisung zusätzlich reingegeben oder die Information, die er bekommen hat vom Patienten. Mittlerweile braucht man das nicht mehr so stark. Es wird weniger wichtig, im Sinne von, die KI funktioniert teilweise sogar mit kürzeren Prompts besser. Das sieht man vor allem bei O1. Prompt Engineering ist weniger wichtig geworden. Deswegen vermute ich persönlich, dass heutzutage, wenn wir das nochmal durchführen würden und die Ärzte hätten das Modell O1, das alles anschaut, dann hätten wir nicht nur die besseren Benchmarks, die da mit reinspielen würden, sondern wir hätten gleichzeitig auch noch nicht mehr unbedingt den Bedarf nach einem professionellen Prompt oder zumindest nicht mehr so einen krassen Bedarf danach, sondern es würde selbst verstehen und sich selbst hinterfragen. Das ist genau das, was O1 im Endeffekt ausmacht, und das Prompt sozusagen verbessern. Das heißt, die Ärzte, die keine Erfahrung damit haben, mit einer KI, können leichter an die Ergebnisse kommen. Und das ist sehr, sehr wertvoll. Das hier sind übrigens GPTs, die man aktuell ausprobieren kann. Ihr könnt gerne mal ausprobieren, ob die besser sind oder ob eure eigenen Prompts besser sind. Meistens sind tatsächlich solche GPTs ziemlich, ziemlich gut. Das dritte ist akontextuell. Was genau bedeutet das? Also zunächst einmal, akontextuell bedeutet, sowohl die Ärzte als auch die KI hatten keine Hintergrundinformationen von den Patienten. Bei mir zum Beispiel ist super wichtig, ich hatte beispielsweise Corona vor ein paar Wochen. Ich war im Ausland, ja, ihr habt das vielleicht auf Instagram, also ich hatte nicht Corona vor ein paar Wochen, das war jetzt ein Beispiel, aber ich war im Ausland zum Beispiel, wo vielleicht andere Krankheiten erst später auftreten können. Ich habe eine Patientenakte, welche Krankheiten hatte ich schon, ja. Solche Informationen sind extrem wichtig, um hervorzuheben, was ich vielleicht haben könnte. Vielleicht bin ich persönlich wahnsinnig anfällig für Stress, weil ich permanent Stress ausgesetzt bin bei der Arbeit. Vielleicht bin ich persönlich aber auch super anfällig, weil ich irgendeine immunsupprimierende Krankheit habe. All diese Informationen hatten weder die Ärzte in dieser Studie noch die KI. Und natürlich braucht man sowas. Und natürlich hat euer Hausarzt all diese Informationen zur Verfügung. Deswegen ist ein Hausarztwechsel auch so schwierig. Deswegen ist es gar nicht so einfach zu sagen, dass man das jetzt generalisieren kann. Diese Ergebnisse sind nicht unbedingt auf alles übertragbar. Aber, ein großes Aber, es gibt schon einige Studien, wo gezeigt wurde, dass ChatGPT oder generell Large Language Models
ganz gut mit einer Patientenakte umgehen können. Das heißt, nehmen wir mal an, wir haben in Deutschland die elektronische Patientenakte und euer Arzt hat eine KI, die er verwenden kann. Oder man hat quasi eine KI, die alle Informationen verwendet, ohne dass der Arzt irgendwas tut. Beide Beispiele. In beiden Beispielen würde die KI dann natürlich auch auf die Informationen zugreifen, die sie hat. Und Studien zeigen, dass ChatGPT beispielsweise ziemlich gut mit einer Patientenakte umgehen kann. Trotzdem in der Studie wurde das nicht berücksichtigt und wir können keine Aussage drüber geben, ob dann die Ärzte besser sind oder die KI oder Ärzte mit KI. Das wissen wir einfach noch nicht. Das muss noch untersucht werden. Und der vierte Punkt ist, in dem Beispiel hatten die Ärzte nur 10 Minuten pro Patient zur Verfügung. Sie sollten 6 Patienten in einer Stunde quasi abfertigen. Und ich weiß, dass das häufig normal ist, wenn man zu einem Arzt geht. Und trotzdem ist das viel zu wenig. Ihr müsst bedenken, was ist der riesige Vorteil von einer KI? Die kann einfach berechnen und die gibt euch dann eine Ausgabe. Die hat aber natürlich auch schon unfassbar viele Daten und produziert dann einfach eine Ausgabe anhand von Text. So. Der Arzt hingegen muss diese Informationen langsam aus der Nase des Patienten ziehen. Teilweise ist das nicht so einfach und dafür sind 10 Minuten wirklich, wirklich wenig. Und dann hat er ja nicht wirklich Zeit, um irgendwas zu googeln oder um irgendwie sich vielleicht auf Themen einzulassen, die er noch nicht kennt, was eine KI nicht machen muss. Dementsprechend ist ein Arzt zeitlich limitiert, während eine KI zeitlich in dem Sinne nicht limitiert ist. Eine Ausgabe oder eine Berechnungszeit von 10 Minuten ist unfassbar viel. Und das wurde hier alles teilweise berücksichtigt, aber der Arzt, der halt das LLM benutzt hat, der hat natürlich in 10 Minuten locker ein Ergebnis gehabt. So, das bitte ich alles zu bedenken. Das heißt, die Ergebnisse müssen nicht ganz so eindeutig gesehen werden. Und was noch viel wichtiger ist, das wird jetzt häufig als eine Art Hochmut, kommt vor dem Fall, Beispiel genommen, Ärzte braucht man bald nicht mehr oder sonst irgendwas. Wenn wir, nehmen wir mal an, das Zeitlimit bei Ärzten eliminieren könnten, so wie wir das bei KI können, dann hätten wir auch den Aspekt der sprechenden Medizin mit eingebaut. So, ich weiß nicht, wie tief ihr in diesem Bereich drin seid, aber sprechende Medizin kann einen extremen Einfluss haben. Allein, dass man sich von einem Arzt verstanden fühlt oder wirklich verstanden wird, kann bei der Heilung helfen. Das heißt nicht unbedingt, dass ihr dann die perfekte Medizin bekommt, aber das kann durchaus dazu führen, dass ihr bessere Medizin bekommt. Deswegen ist es super, super wichtig. Das zweite ist, ein Arzt kann sehr, sehr schnell einen Bias entwickeln. Ich hatte das tatsächlich schon häufiger mal, dass ich zu einem Arzt gegangen bin und der hat immer genau dieselbe Leier gebracht. Quasi jeder Patient, der gekommen ist, ja, Stress. Oder der nächste Arzt, bei dem ich war, der hat dann gesagt, ja, das. So, weil er einmal in seiner Karriere quasi einen Fall hatte, der extrem in diese Richtung tendiert hat. Und das prägt natürlich so einen Arzt. Das kann was Gutes sein, das kann aber auch was Schlechtes sein. Und so einen Bias in dem Sinne hat eine KI nicht. Die behandelt im Endeffekt all das, was sie zur Verfügung hat, sehr, sehr ähnlich. In dem Fall ist also die KI quasi weniger mit Bias versehen. Und das dritte ist, man braucht dafür natürlich eine digitale Patientenakte. Und ich sag mal so, man muss an Datenschutz denken, weil wenn ich einer KI all meine persönlichen Probleme gebe und deswegen ich immer beim Arzt war, beispielsweise meine komplette Akte gebe, ist nicht unbedingt immer nur angenehm. Ja, da kann was passieren, aber das ist Thema für ein komplett separates Video. So, für euch bleibt jetzt also hängen, das Ganze ist ziemlich beeindruckend, aber kein Allheilmittel und Ärzte wird es nicht ersetzen, aber hoffentlich bald unterstützen. Und es zeigt definitiv, auf welchem Weg wir gerade sind. Wenn ihr mehr von dem Ganzen wollt oder vielleicht auch einfach kein Video mehr von mir verpassen wollt, dann empfehle ich euch definitiv meinen Newsletter. Ich habe den komplett überarbeitet und es gibt jetzt mehr Informationen, wenn ihr die wollt. Ansonsten einfach immer noch dieselben Informationen wie immer und eine Art wirklich Newsletter. Also nicht von mir, sondern einfach von den wichtigen Dingen, die in der Technikwelt passieren. Und für alle, die mehr wollen, ich bin zwar nicht mehr in Korea, das habe ich hier falsch geschrieben, aber ich war in Korea und da kommen natürlich auch immer noch ein paar Reels für euch raus. Und natürlich auch noch andere schöne Bilder oder vielleicht auch wieder mal ein paar mehr Shorts bzw. Reels. Wer Bock drauf hat, super gerne reinfolgen. Bis zum nächsten Mal im Cyberspace. Ciao.